Die mich daran erinnern, dass ich mir eigentlich noch sollte einen Bong machen. Okay. Und was erwartet mich für eine Herausforderung? Oh, ich brauche dich jetzt gerade gar nicht, Fräulein Zart. Ja, und mit diesen herzlichen Worten würde ich mal sagen, jetzt alle zusammen und herzlich willkommen da bei COD MW mit mir, dem Green Jay und ganz vielen Abkürzungen. Und was soll ich jetzt wollen sagen? Ich bin jetzt gerade verwirrt, weil ich schon Zuschauer und einen kommentierten Kommentar habe. Okay, Moment, Moment, bevor ich jetzt da weiter labere, gehe ich doch da natürlich gerade mal gucken, was du da, willkommen übrigens, was du da so gesagt hast. Sugar Dad Robin. Moin, kann man mitsagen? Ja, hoi du, klar. Schickst mir eine Anfrage, wenn ich dich nicht schon in der Freundesliste habe, und dann kann man da gerne zusammen zocken. Ja, ausgerechnet jetzt. Gerade keine Zeit rein, wenn offen ist. Ja, Moment, kann Ah, grad das nicht. bist du. Alles klar, Entschuldigung, gut. Warte, dass dann ich lade ich so dich hier mal schaue. schnell ein, so, da, Freunde. Ich kann da nämlich. Ja, du bist Ah, gar jetzt nicht muss online. Dumme Fotz Ich kenne dich, ich weiß, wer du bist, Daniel. Ah, bleibst jetzt einfach mal hier, dann kann ich endlich hinmachen. Blöde Schlampe, sicher. Du bist auch freundlich. Ah, die nervt. Nein, ehrlich, weisst du, wenn die mal einfach dort bleiben, wo sie hergehört. Ach. Ja, du bist hier, du bist hier. Du tust schon dumme so mohren. Ja, klar, merci. Nein, ich mag sie so nicht leiden. Vor allem müssen sie sich immer wieder wegzappt. Ah, und der Daniel hat noch geschrieben, ich weiß, ich komme gleich an. Okay. Super. Ja, blink, jetzt ist sie schon wieder weg. So, gut, dann mache ich in dieser Zeit da aber mal schnell da schnell ein Spiel, oder? Oh, da. Oh, ich könnte kotzen sicher hier. Wenn die einfach würde. Am Controller vergewaltigen. Ach, weißt du, was die nervt? Sorry. Nein, ich komme da nicht schlag mit. Erstmal Daumen hoch, okay, Daumen hoch. Ich hab gar keine Kamera, das sieht man gar nicht. Okay. Aber ja, danke dir. Geil, geil, schon like, nice. Dankeschön. Von der Sugar Daddy Robin, wo eigentlich Daniel heißt. Wer so? Yes. Ja, du heisst ja auch nicht Jay, also von dem her. Ja, aber das, pst. Viele von meinen Zuschauern wissen das gar nicht. Jetzt schon. Und wenn sie gut aufgepasst haben, hat das jetzt. Ja. Oh, das ist jetzt blöd gelaufen. Das ist jetzt gerade richtig peinlich gewesen. Hat niemand gesehen. Hat niemand gesehen. Du musst nicht ins Zeug hier fahren. Verbündete Fahrzeuge unterwegs. Ich? Ja, du. Ich bin gar nirgends reingefahren. Ich bin nur gerade scheißen blöd gsi. Ich habe probiert, einem einen Headshot zu geben. Hat nicht geklappt, weil ich die ganze Zeit nur das scheiß Mürli vor mir getroffen habe, wo er hinten dran gestanden ist. Und dann habe ich gedacht, ja eh, komm, wir gehen schon ums Mürli rum und Baller ist dann so weg. Ja gut, aufgestanden, wollte rumrennen und weggeballert worden. Und jetzt bin ich gerade weggeknifed worden. Aus dem Nichts. Das war ein Assassin. Nett, ne? Feindliches persönliches Radar in der Luft. Es verfolgt jemand. Gemein, ich hasse die Map so sehr, Mann. Ja, ich mein's ernst. Die Map spiele ich nicht. Außer da, komm. Raus, lasst mich in Ruhe. So, da, nächste Map. Ja, letztes Jahr habe ich gesehen, haben wir so eine Stadtmap gehabt, die ich noch nie gesehen habe im COD, wo ich falls mal mitgemacht habe. Die hat geil ausgesehen. Mitten in der Stadt, so. Ich weiß nicht genau, welche du meinst, weil die meisten, die irgendwie so stadtmäßig sind, habe ich nicht so gern. Ja. Eben, es ist eine, die habe ich noch nie gesehen gehabt, ich weiß nicht. Ich habe auch noch lange noch nicht jede Map dort gemacht gehabt, das weiß ich. Voll. Ja, Aber eh, hat irgendwie kommst du sonst auch wieder mal. Wir müssen ja nicht mehr gegeneinander spielen. Das habe ich mir in letzter Zeit eh abgewöhnt, weil irgendwie niemand mehr einfach nur noch gegen mich spielen. Nein, macht auch keinen Sinn. Du mit deinen OP-Waffen und wir mit unseren Anfängerwaffen. Sorry, das macht keinen Sinn. Und dann lässt du uns nicht einmal eine Möglichkeit, mal auch einen Kill zu bekommen, einfach damit wir auch Spass haben. Und das ist halt das Nervige. Und darum, ja. Ich tue alles für die Views, alles für die Views. Ja, aber jeder gewinnt doch gerne mal. Das bringt Suspense und Spielspaß. Wieso glaubst du, gewinnst du in Autogames gegen mich? Keine Gefangenen. Schießt, um zu töten. Genau wegen dem, damit du nicht abhaust und nie mehr mit mir Auto fährst. Wallride ist was anderes, äh? Das ist ganz anders. Das ist andere Kategorie. Das kann man nicht vergleichen. Oh my goodness. Weil Wallride hast du einfach besser drauf, das muss man sagen. Voll. Ich überreagiere immer zu viel dort. Ja, gut, dafür, wenn ich dann mal etwas nicht schaffe, dann werde ich ziemlich schnell aggro dort, also. Ja. Ja, letzten Abend ist wahrscheinlich einfach kein guter Tag gewesen, um so etwas zu machen. Ja. Ja gut, gestern ist es mir auch nicht so blendend gegangen. Ja, irgendwie genauso, darum bin ich ein bisschen offline geblieben gestern. So. Zwar online, aber eben, ich bin nicht in die Party gekommen, so. Ja, das ist jetzt aber mal ein dämlicher Idiot gewesen, Alter. Was hast du denn... Was ist jetzt deine Mission gewesen? Aber wenn sie mich jetzt verarschen, kriege ich keine Belohnungen mehr über, oder? Hä? Ja, doch. Ah, la Scheisse, da hin muss ich. Das ist jetzt dämlich von mir gewesen. Hm. Schon wieder? Ja. Hast du eigentlich auch etwas? Nein, anscheinend eben nicht. Ich brauche eben prinzipiell eigentlich 5 Kills pro Spiel mit dieser Waffe da. Also respektive mit dieser Waffe, mit dem Aufsatz und dann schalte ich neben neue MP frei. Aber ich bring's gerade nicht an. Ich habe bis jetzt erst eine. Bin schon ein Zeitchen in der Runde. Und ich gehe jetzt gerade irgendetwas suchen da. Ah, man sieht wenigstens nicht, wie oft ich schon verreckt bin. Oh, guck mal, meine Leiche. Gut, jetzt liegt da eine zweite. Hat mich wieder der Pisser weggemacht. So ein Wichser. Vielleicht einfach nicht mehr dort durchlaufen. Mögliche Lösung. Kann ich wieder suchen, wo ich muss durchlaufen zu dem huere fucking Was Boss, war der ich das denn? Ah, das ist. Ah, okay. Crank. Ich habe das Geräusch von einem Ding gehört, von einem Rocket Launcher. Vergeltung, Bitch. Bestätigt. Hast du gemeint? Abschuss bestätigt. Ah, jetzt hat er mich. Da ist nochmal einer gewesen, verdammt. Und ich bin erst auf 3, Gottverdammt. Nur noch 3 Minuten. 4. Das ist blöd gewesen, Dude. Dort hättest du nicht sollen reinlaufen. Warte, komm. Ansturm! Ansturm ist schief gegangen. Aber ich habe meine 5 Kills. Sehr gut, gut. Ich kann Waffen switchen. Achtung, Switch. Verbündeter Präzisionsluftschlag im Anflug. Ja, die sind da. Die sind gut. Ja, gut, nehmen. Voll gut. Ja, du Die andere geile einfach Wichser. so Blut am Mann. Hinterlassen, ist geil. Bam. Hab sie erschossen. Verdammt. Schon wieder der! Arschgesicht. Ha, in die Fresse. Abschuss bestätigt. Eindeutig doch. Abschuss bestätigt. Verdammt. Di, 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 di. Abschuss bestätigt. Eindeutig doch. Dong, dong. Oh, verdammt. Ich muss mich zusammenflicken. Weniger als eine Minute. Macht weiter, Leute. Bin bereit Der zu Tag mehr. ist fast vorbei. Oh shit. Ah, der Totenkopf ist zu verlockend gewesen. Ich wollte ihn haben. Mann. Hey, der Aston Martin ist eine Verarsche, Mann. Im Menü zeigt High Speed, gell? Auf 340 Kilometer pro Stunde, gell? Höchstgeschwindigkeit. 291,4 ist das Maximum, das er anbringt mit Nitro. Okay. Totale Verarsche. Böse, böse. Ja schon. Nimm lieber wieder den Audi, der ist mit Original 275 gefahren statt 250, wie es gesagt geschrieben ist. Verdammt. Okay. Ja, jo, gut, also. Jetzt dürften wir 4 von 7 Spielen gemacht haben. Müssen wir noch drei machen, wo ich da muss die Dings sammeln. Also, wo ich muss Kills sammeln mit der Waffe. Dann ich habe meine Gott diese. Wie kann ich am Dong Dong jetzt den Brief geben? Hä? Was, am Long Dong? Oh, Wer gerade ist wieder. denn das? Ja, ich habe. Einen Brief an Dong Dong, aber ich kann ihm den nicht geben. Ah, Dong Dong, Stattdessen der gibt ist er Schlong Schlong. mir sieben Milch. Super. Binon, lädst du ein? Jo, mach ich. Mach Moment, mach Mut. Mach Moment, mach Moment, mach Mut. Du bist gar nicht. Ah, doch, doch. Ich habe nichts gesagt. Nee, Freundesanfragen. absolut keine Aufträge mehr. Wie bist denn du? Das schaue ich nachher, ja. So. So, und der Crack Aim ist meiner Party beitreten, sehr gut. Sali du, Sali Crack Aim. So, dann machen wir doch da mal. Ja, doch, machen wir das gleiche nochmal. Ich habe keine Aufträge mehr. Aha, nein, warte, ich habe mir ja wollen mit Party verlassen. So, ich wollte da noch kurz Bong machen. Moment, gibt Bong. So, ein bisschen Gras muss sein. Denn die Bong brennt nicht von ganz allein. Nee, ne? Nein. Läuft nix ohne Gras. Ja. Ohne Maus ist auch nichts los. Ja. Das ist wahr, das ist wahr. So. Knack, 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 knack. Ja. Und was geht bei euch so? Was bei uns? Ja? Nicht viel. Ich habe keine Okay. Aufträge mehr. Ja, läuft. Habe ich ja schon gedacht. Ja, dann würde ich sagen, jetzt Sphären jagen, hä? Alles geht durchrushen. Mhm. Gibst diesen Drecksviecher. Nämlich. Also Ja, als Mann. erstes gehe ich aber mal mit dem Hund raus. Das ist, glaube ich, nicht erwähnt. Ach so, ja gut. Ja, dann. Ah, ja, nicht, was ich wollte. Ja, gehen wir raus. Ja, schau mich nicht so komisch an. So was für Jäckli. Der Hund braucht ja auch kein Jäckli. Komm, tu nicht so. Ja, der Hund hat aber mehr Haare als ich. Hey, ja, dann laden noch ein paar wachsen. Nö. Ja gut, dann weiss sie auch nicht weiter. Okay, dann ist vielleicht Jäckli doch Braucht keine nicht schlechte überall Idee. Fähli. Ja, weiss man ja nicht. Ich habe gerne Haare dabei. Ja, aber dann kannst du so durch den Schnee rennen in den Bergen und rufen, ich bin ein Yeti, ich bin Yeti. Ja, super! Danke. Ja, ist Oh doch mein okay, so, ich habe keinen Bock mehr auf das Hobby, es soll mal jemand anderes machen. Ach so. Ja, aber ich bin schlecht für das. Ne? Yeti ist gross, ich bin klein, hallo. Ja gut, in dem Fall Smoker. Nicht richtig zugelassen. Um was geht's nochmal? Mann, typisch Hast Mann, nichts die hören verpasst, einfach alles nie okay. Nichts Wichtiges. Vergiss es, behindert. Nein, ich habe da gerade im Game müssen was lesen, darum habe ich es nicht richtig mitbekommen. Das ist mein Hirn, das Nein. nervt mich. Nein, ich habe ihr von meinem Hobby erzählt, weisst, in den Bergen rumrennen so und rufen, ich bin Yeti und so voll, ja, jetzt. Cool, ja, ich wäre dabei. Voll, eben, Ah, voll, siehst du, voll. da hast du schon jemanden. Easy, chillig, Bigfoot chillig. oder Dann übernimmst du Sasquatsch. das. Wenn Chillig, du, der chillig. Yeti, wenn du schon der Yeti bist, Sie, kann ich ja nicht merci. Ja, nein, eben, jemand soll das für mich übernehmen, verstehst Ich bin Ah, zu klein für gern. das. Dann musst du. du? Wangsler. Easy, easy. Ein paar Sie will hätte eben ich schon. nicht. Hä? Ja, ich will nicht so viel Haare dabei. Ja, Oh, tipptopp, nicht tipptopp. so. Also gut. Ja, ich gehe Schwo, jetzt mit du dem bist ja Hund schon raus. Hobby. Ja, geil, so ein Video machen mit Ja, Nano, ich Bro. bin ein Hobby, aber ich brauche keine Ja, Haare du dabei. hast schon, Hallo. du hast Ich habe schon Haare gestern an so den ein Zehen, Challenge-Video also. angeschaut von Der da dabei ein ist paar doch gleich. Typen, also zwei, die so Pokémon-Boosters aufmachen. Ich Und gehe dann jetzt mit dem Hund raus. der, der die schlechtesten Ja, mach hat, das. muss so von der Harry Potter Ja, bis Bonbon-Packung, weißt du, da mit Nasenpopen und so, eins nehmen und dann essen. Ah, ja, voll, voll. Das ist Ja, ich will mir so Beans eben auch mal bestellen, Mann. Ah, geil. Das Voll, Ding ist, voll. der eine hat zweimal verloren und er hat zwei Feine verwünscht. Und der andere hat nur einmal verloren und hat gerade so irgendwie Kübelgeschmack verwünscht. Ey, hure fies. Und noch dazu Ja, schön. haben die anderen so gesagt, eben, der stinkt gerade so fett von der Fresse. Wow. Sorry, Und dann Map hat ist Arsch. So. Ah, geil, geil, Bro. Also sie haben das Video, der zweite Teil bringen sie noch. Heute oder morgen irgendwie, weil ja, nach dem Bonbon, das ist einfach so abartig. Kacke gewesen, dass sie müssen hören. Ah, schön, Mann. Ja, ich freue mich dann drauf, wenn ich einen Laptop habe, dann kann ich auch endlich wieder anfangen mit diesen Real-Life-Videos. Ja. Ich geb's auf heute. Hart hat, dieser Gott. 1 gegen 1. Ah, jetzt will jemand 1 gegen 1. Also. Nee, komm, lass jetzt hier machen. Ich brauche jetzt wirklich die MP noch. Warte, ich zeig hier kurz. Ihr Bini sparen auf. Komm, zeigen schnell. Diese. Nein, nicht die, wo zeigen. Ah, verdammt. Jetzt hat man nicht gesehen. Verdammt. Und so, damit du mich auch verstehst, Digga, ich muss da so 5 Kills machen, jede Runde mit der Waffe, die ich hier jetzt benutze. Also besser gesagt mit den Aufsätzen und MP halt. Und ja, deshalb ist jetzt eher hier online angesagt. Aber wir können gerne mal 1 gegen 1. So. Gut. Nicht schießen, der Jay. Was das? Darfst du nicht. Nicht schießen, Jay. Jay schießen nicht verboten. Hey. Abschuss bestätigt. Hi. So. Deine Mutter, du Hurensohn. Abschuss bestätigt. Schieß nicht auf mich! Ja, was könnte man sonst noch so erzählen? Ah ja, ich bin Hellseher, habt ihr das gewusst? Nö. Nicht? Soll ich's dir beweisen? Abschuss bestätigt. Der Atem von deiner Katze schmeckt nach Katzenfutter. Kannst du lügen, wie du willst, ist wahr. Ich höre gerade rausgeguckt. Riecht trotzdem nach Katzenfutter. Wow. Ich habe gerade etwas mit Jack Daniels gefressen. Wieso machst denn du so etwas? Ich habe nicht gewusst, wie grusig dass das Zeug ist. Ist Schoki mit Whisky? Mit Jack Daniels drin. Aber, Das ist Jack weniger. Daniels. Ich mag Jack Jack Daniels. Daniels ist, ja, ich kann's von früher ein bisschen zu viel gehabt. Ja, ich habe einen Whisky mit Geschmack. Ich ist schon seit hella lang. Ah, läuft doch. Jetzt habe ich Ja, schon ich glaube, sechs. ich verschenke die Chillig. Schoki. So, 5 habe ich gebraucht, 6 habe ich gemacht. Tipptopp. Kann man Waffen wechseln da. Super. Ja. Ja. Was ist denn mit Ich dir hätte los? so viel lieber das Tourette oder Rappa, da haben wir davon. Oh. Alter, du hast mich jetzt auch gerade irgendwie an Blair Witch Project erinnert, Mann. Hä? Was? An den Hotels. Entweder höre ich jemanden nicht in dieser Party oder, ja, Abschuss bestätigt. Weiß nicht. Okay. Jetzt habe ich da an meinem Headset rumgefummelt und bin gestorben, super. Ablenkung ist immer tödlich. Gut, gut. Jetzt ist genug mit Fresse. Hab dich gerecht, Bruder. Gerecht. Oh, bin tot. Ja, schon ein bisschen. Ohrenlang. Hab dich geschossen in dein Fresse. Da, da, da. Es ist 20 gewesen da. 20. Ja, Aha. Schwo, Nein. ganz vergessen, wie Jack Ah, Daniels verdammt. grusig kann sein. Was? Jack Daniels ist so grusig. Wie habe ich das früher können saufen? Sag du nicht. Was Weiss habe ich doch für eine nicht. Geschmacksverstauchung gehabt? Hast du Cola-Ding gehabt? Ja, in den meisten. Ja, dann Nein, hast du beide gesoffen. nein, Jim Beam. Jim Beam. Ja, kannst auch mit Jim dem Beam Jack, das ist ja Cola. mal gleich. Konzentration. Das ist der Mike gewesen. Der Mike hat immer so gemischt. Ich weniger. Wow, ist das Nur ein alles Assist, grusig. verdammt. Kannst du einen Kirsch haben im Fall. Nein, Au! ja, jetzt gerade abgelöst. Verdammt. Der Erik kommt dann vielleicht mal werfen. Ja, wir passen sie irgendwie nicht mehr. Hätte lieber Kirschstängeli. Ja. Jetzt hat er Haha, ein bisschen darf ich drum vorstellen? herum. Oh, verdammt. Das ist so, Drum ich bin Okay, vergessen es, ich kann nicht wollen sagen, ich kann mich nicht gerade wollen schauen oder so. Hä? Was? Wo? Verstehst du? Was? Wie? Nein, gerade nicht. Ah, auch nicht, gell? Nochmal. Ich verstand vieles nicht gerade. Ich Sehr bin jetzt gerade gut. nicht nachgekommen, was? Hä? Sehr gut, alles gut, alles gut. Nichts, das wird nicht angefangen, nicht weitergemacht. Hä, was? Ich weiss Also nicht, ich bin von was du Vögel. redest. Fährst du nicht an, hörst einfach auf, hallo? Nee, Das nennt Doch, das finde ich noch das lustig. nennt man ein extrem kurzes Kurzzeitgedächtnis, wenn er jetzt schon nicht mehr weiss, was ich gesagt habe. Wait, Zauberbrudi, was geht? Haha. Jo, jo, jo. Kann ich wollen machen? Oh. Du, du. Röstli. Dankeschön. So. Eigentlich. Oh. Gemein. Kriegst du was auf die Mütze? Nein. So was passiert mir nicht. Aber kommt aber nicht auf die Mütze. Sie schießen gerade vorne weg. Ah ja, das Elend muss man sofort auslöschen. Hoppla. I can see nothing. Die kommen doch jetzt safe hinter mir, oder? Wieso kann ich da nicht? Ja, ich hab's doch gewusst. Verdammte Scheiße, Mann. Was die Gegend schauen wir nicht später an, weil wir später gar nicht da durchkommen. Der Sieg ist nah. Halt zurück. Habe kommentiertes Kommentar, du da, du da. Ich gleich kommentiere zurück. Dieser gut, dieser gut, dieser gut. Wo ist Handy? Hier. So, kommentiertes Zauberbrüder! Musst du nicht schreiben Kommentar, du bist im Party, rede mit uns. Bin ich dir nicht gut genug? Wo ist das Hallo? jetzt? Hallo? Da Hallo? oben. Ich hör da was. Hallo? Hallo? Feindlicher Marschflugkörper. Es ist hier Wie geht es dir? irgendwie. Scheiße, ich weiß nicht, was ich machen soll. Ja, auch zocken. Ich bin doch schon da. Ganzen Ja, ist Tag doch habe ich nicht gut. gewusst, was ich machen soll. Ja, wieso dann nicht gleich anfangen zu zocken? Oh, guck mal, last Ja, kill, warte. boom! Komm mal rauf, Slap, Digi, slap. komm mal rauf. Jetzt mal nicht rum, nicht schon wieder, Digi. Komm schon, muss ich dich wieder erziehen, Bruder. Ah, du das. Und Kim Da hat noch hat geschrieben, man hey, hey, was geht, Kim? Und da raus mit Party verlieben. Ja. So, Danke. und dann hier, da, so, in Party einladen. So, komm her, kommst du her, kommst du, meine Komm du zu Zauberbrille, mir, ich komm hab her. dich eingeladen. Ja, aber bei mir ist schon jemand. Egal, der soll mitkommen. Ja, nein, kommst du. Bist ja schon da. Was ist da Wo ist los? Smoker? Hallo. Smoker ist in einem anderen Spiel. Ach so. Siehst Smoker, du wirst vermisst in COD. Ja. Merke ich gerade. Ist aber cool, das ehrt irgendwie, das, ja. Ich überleg's mir, vielleicht lade es wieder ab. Chili. Hast du es gelöscht? Ja, das Ja. ist meine Schuld, tut mir leid. Hoffentlich rutschen dir die Ärmel beim Händewaschen runter. Entschuldigung. Müsste ich Ärmel anhaben, wenn ich Hände wasche. Gute Antwort. Wie nennt man es so schön? Da müsste ich mal Hände waschen, Bruder. Oh. Nein, 20, nein. Ih, du bist ein Grüßig. Wie schmeckt so nach dem Suppenkochen? Sehr gut, Bruder. Ich glaube, das letzte Mal, wo habe gewaschene Hände, war damals 2013. Nicht 20. Also Jay, bis dahin wärst du mir noch sympathisch gewesen. Langsam könnte ich es dir anders überlegen, ne? Einfach so. Okay. So diskret. Dann sag ich besser nicht, wann ich zuletzt habe geduscht, ne? Das weiss ich, hat schon gesagt. Ah, verdammt. Dumm gelaufen, ne? Oder sagt man schon wieder "Shit happens" dazu. Liegen niederwichsen. Bianca, was willst du da in der Küche? Ja, was schwarzest du da am Zeug rum? Hm? Da, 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 da. So, wo geht's hin? Das kann ist ja meine gar Werbung nicht sauber, nicht löschen. Brudi. Was Ja, Checkpoint verpasst, verarsch mich nicht. Sauber, Brudi, wo bist du? Ich hab vergessen zu spielen. Also, ja. Nee, ich wollte gerade lieber Werbung löschen, weil ich hab YouTube Werbung gestartet. Weil ich, da brauche ich mehr Fame. Ich check's nicht, was ist das für eine Map? Ja, ich weiß nicht, was du nicht checkst. Ja, ich merk's. Das ist jetzt sehr hilfreich gewesen von dir. Dankeschön für die grosse Weisheit, Frau Miyagi. Hast du es nicht? Ich? Montag gefickt. Oh, ich kenn So, die ich Map hab doch. Ich bin schon mal da zwei gewesen. Da bin ich schon mal gestorben. Ja, jetzt schnurrst du die raus. Du, Spuk, kennst du das Wetter für morgen? Ja, ich kenne das Wetter für morgen. Danke. Ich kann morgen nicht bügeln. Ich schiebe alles Ich würde nachher am das gerne sagen. Dienstag rein. Ja, das ist eben, wenn man sich dann an die Arbeit selber einteilen kann, das ist aber schon geil. Ah, das kann ich mir auch. Ich habe den Schlüssel vom Camion. Ich sage, wenn ich nicht drehe. Ja, sicher, Leute ist morgen an. Ey, Leute, das Schiff, ich komme nicht bügeln. Weisst du, ich das will geht hören, du. anders Schlempen, Mann. Wir sind drei Chauffeure zu wenig. Die Ja, Woche. aber das ist Und wir Das haben ist einen, andere bei uns. Ne? wir haben einen Chauffeur, der fährt Das Deutschland ist Daniel. und Oh, what the fucking shit! Geil! In Österreich haben sie es so geil auf dem Bau. Wenn es regnet, schneit oder zu kalt oder zu Da windig fuck. ist, dann Hä? haben Da sie fuck. gratis Benzin. Da. Das Hacker. Ja, hä? Er hat durch Ich Wand habe geschossen. Elvis Ha, Müller hat getötet. gesagt, du, wir können Schlechtwetter zulassen, oder? Schifft wie Sau, Mann. Er hat Verdrängst. ja müssen. Ich habe einmal den Chef angesprochen. Du, wir haben 38 Grad im Schatten. Was passiert? Hat er mich nur behindert angeschaut, weil er ganz genau gewusst hat, dass ich weiss. Ab 35 Grad im Schatten ist bezahlte Hitze frei, auch in der Schweiz. Eigentlich Aber ja, vergiss das, aber in den den Chef meisten ist das nicht. anzusprechen. Warum Eben, ich regt habe nichts Die wollen nichts angesprochen, wissen ich habe davon. nichts verlangt. Dass der Blick, den ich von ihm bekommen habe, ist scheisse. Da ist Ja, einer, der Ja, aussieht. okay. Bist du mein Bruder? Ja, genau. Ja, eben. Aber an dem Tag macht er sich strafbar. Hallo. Ja, aber Hallo. es vertraut ja, wie sich kennen, Hallo. sagen, ich gehe nicht heim. Hallo. Bist du... Hallo. Ich hätte das Kabinen Hallo, innen bist du... Bist du mein Bruder? Hallo. Hallo, du. Weil ich amigs, Hallo, weisst du, ignoriere als mich Zimmer nicht. Hallo. Unter dem Dach bist Hallo. und Sanierarbeiten machen. Unter dem Dach ist es so 40, 45 Grad mit dieser Hitze. Ja, wieder Kabinen innen. Na, 45. Ja, ich feier eure Ding, weiße Sprache. Im Fall. Die Kabinen innen wird es bis zu 50, 60 Grad. Vor allem, wenn die Klimaanlage nicht kommt. Au. Und Da du, wurde ich stehe den geschossen ganzen Tag mit auf der Köpfchen von offenen mir. Brücke. Ja, Ich aber das wohne ist ja nicht Stau lieber gesund. ein bisschen. Ständig das offene Fenster. Nein, logisch nicht. Okay, ist das nicht gut? Irgendwann Offenes hast du einfach den Fenster. rechten Arm, dann merkst du es, der Arm, wo du so am Fenster hängst oder raushängst, dann merkst du es Ja, der ist irgendwann. aber schwarz bei mir. Aha, ja, wegen Also- der Sonne und so, ja. Ja. Also ich bin einmal so linksseitig brüner als rechtsseitig. Ja, Gott sei ja, das Dank. kenne ich auch noch gut von eben auf der Baustelle amigs. Es ist so lustig gewesen, amigs, wie Ey, wieso Dann kommst du am regt Abend das dich heim, so nach einer Woche draussen, ziehst das T-Shirt ab und hast immer noch das T-Shirt ab. Jay, Ah, Ja. so Voll. regt es sich auf. ich weiß nicht. Oder Wer hast du regt sich wieso auf? buchstäblich Ringelsocken an, gell? Okay. Ja, hör mal auf. Ach so, hab nicht zugehört. Bin Ja, voll. konzentriert. Nein, dieser Sommer ist extrem gewesen. Also ich habe zweimal fast einen Hitzschlag gehabt. Es geht ums Wetter. Die reden über Wetter wie der Wetterarsch. Schlimm Wir packt reden jetzt meinen wenigstens Kopf. über etwas Schlaues. Im Fall. Okay, ich glaube dir. Gut. Brav. Na. Jetzt bin ich tot. Ich habe dir geglaubt und jetzt bin ich tot. Hat nichts war mein miteinander zu tun, aber trotzdem. Ja, Musst du dich nicht nur ablenken lassen, weißt Alles Arsch. du? Wo? Ja, überall. Hier. Oh. Schießt nicht einfach weg den Leatherface. Ich habe auch ein Recht zu leben. Ein Recht zu leben. Ein Recht zu leben, ja, würde ich meinen, ja. Nein, nicht ganz, aber rechts habe ich eine Leber, genau. Ja. Ja, gibt Leute, wo die ist links. Links keine mehr. Schon gar nicht gespannt. Hä, du, ja, fuck, du hast doch nur eine, Bro. Leber, nicht Niere. Ja, voll. Du Hurensohn! Du hast mir auch gerade nochmal überlegt. Das grosse dunkelrote, das über dem Jay, die spielen Hurensohn. Ja. Wieso bist du Hurensohn? Die spielen Hurensohn. Ach so. Entschuldigung, hab dich falsch verstanden. Geht zu schnell, weißt du, was dann ist? Ja, komm jetzt. Ist nicht mal leider. Lass haben wir es. doch gestern schon gehabt. Wie hast du das U-Boot in meiner Milch gehabt? Ça c'est moi, ça pas pour toi, hein? Jay! Lass Was? verlassen! Nein, Doch! nein. Ich brauch die Punkte. Schau schon wieder! Ich will haben diese MP, ist mir egal. Aber du hast ja 11 Kills, du hast mehr Kills als ich. Wo ist Problem? Sei leise. Nein, sei du leise und spiel. Nicht Alter, beschweren. Wo ist Problem? Sterben tut jeder mal. Ich bin so dämlich, ich habe einen Clusterschlag ins Haus gesetzt. Oh, muss jetzt der Hund kommen dazwischen? Aber ich habe einen geholt, wie? Oh, jetzt wäre ich fast verreckt, ha? Du schon. Du Schwanzlutscher, Digga, in jeder Ecke, links, rechts, da, da. Oh, Ficke. Ja, da kann ich dir nicht widersprechen, Digga. Ja, besser ist. Oh, aber gewonnen haben wir trotzdem. Nee. Der Feind ist besiegt. Sie werden sich an unseren Namen Hast du mehr Kills als ich? Nein, Doch, haben wir gleich viel. Lüge. Nein, Geh zu Chef. ist reine Wahrheit. Weißt du, was dann ist? Ja, dann bist du bei Chef. Toll, gratuliere. Willst du Keks? Bist du nicht mehr lang da? Wieder da. Hallo, Ja. hast du COD abgeladen? Ja, das braucht wahrscheinlich 10 Stunden dann. Ah, okay, voll easy. Hast du angefangen? Nö. Wahrscheinlich würde ich nachher in der Party mich gar nicht mehr hören oder es kruset nur noch rum. Ja. Wie immer. Und ob ich überhaupt Speicherplatz habe, ist auch noch die Frage. Oh, Rust, oh nein! Lass mal andere Dinge, Lobby. Ja, okay. Mit Party verlassen. Wer ist Robin? Hut? Das ist Daniel. Das ist jetzt gut gewesen. Ja doch. Ist sehr gut. Ich weiß nicht. Weiß einer von euch, hat sie den Verlauf von Generationen Robin Tell gegeben? Was? Ich glaube nicht. Was? What the fuck? Aber das ist jetzt mal eine Frage, sag mal. Das ist zu geil. Oder ein Echt William Hood? William. Ja, das wäre noch eher, weil Wilhelm ist ja auch so ein bisschen ein englischer Name. Nein, Ja, aber das es ist gibt im Fall Tell in the Hood. Oh je. Oh, Shipupi Man, wie geil, Shipman! Ja, Wilhelm, Shipupi, William, das sind Shipupi, ja so- Shipupi, Shipupi, Wer hat das Shipupi. Video schon geliked? Welche Videos? Meine. Ich glaube nicht. Hast du Video gepostet? Dann wird Zeit. Auf Instagram oder wo? Nein, YouTube. Ah, Genau. Ich also muss wieder Bruder, ich muss dir Algorithmus ehrlich sagen, reinkommen. das erste will ich nicht sehen und das zweite werde ich noch machen. Welches ist das erste? Hä? Hä? Welches ist das erste? Das war YouPorn. Ach so. Aber find schön, dass du mehrere Karrieren anstrebst. Du Schwanzlutscher, Digga, hoffentlich bestens. Ja, verdammt. Aber Shipment ist doch gut für diese. Wo habe? Ja klar. Gibst mir das? Aber nein, muss ich Ausrüstung, diese bearbeiten. Nein, ich kann schon noch, aber Und die, nein! Glaub mir, ich habe auch kein Diese. Wasser. So. Hab ich jetzt? Ja, Mann. Bist du eigentlich vorher unten gewesen? Aber. Warte, Moment, ich tue. Ja, ich komme gerade. Nein! Du Schwanz! Der hackt. Verdammt, den Abend. Dreck. Ich bin so scheiße. Ja, was hast du gemeint schon? Bist du vorher eigentlich unten gewesen? Nö, der hat Schön, dass du es auch eingesehen hast. Bund ist 18. Was? Ja. Frag mich nicht, was alles drinnen ist, bloß zu lange da, aber das heisst, ich gehe morgen noch rüsten. Hey. Schön. Kann ich mir das Zeug rüsten? Wieder das so, weißt du, das ist dann wieder die Situation, dass du nachher die Woche drauf Ach, einfach komm wieder schon. überall Kleber drauf hast. Mhm. Mit Leuten finden so viel Scheiße auf meinem Briefkasten haben. Ja, haben sie Aber das aber- können wir ja nicht steuern. Wir können ja nicht sagen, dass es etwa immer gleich viel wird sein. Ja, aber Ja. Wirkt nix. Ich sag von dort an. Ich sag Digga, ich einfach wurde in der gesprengt Gegend von umeinander. Rakete, Granate. Irgendwie. Einfach mal, dass ich ein bisschen rumgesäckelt bin. Hey. Weil irgendwie dünkt es mir, dass ein UE ist nicht abgeschlossen. Weil, nein, weil man sieht den Drachen nicht. Das ist ja, die Zeremonie wird ja, die Abschiedszeremonie selber wird ja nicht gemacht. Ja, Also ich sage, da fehlt etwas, das muss ja doch noch irgendetwas sein oder ob irgendwie eine Person dort muss ansprechen oder so. Es ist nicht passend mit der Stimmung des Ganzen. Du, sag mal, würdest du annehmen? Ja, Klöten weggeballert. Wieso soll ich annehmen? Wenn ich schon kann. Was? Ah! Oh, hoppala. Ah, du bist auf 30? Ja, Mutter, das würde ich dir auch noch einschicken. Hat's aber, Wie weil kommt du denn kannst das? Sprachchat nicht verwenden, okay. Zauberbrüder ist raus, okay. Was hast du gemacht? Stromausfall. Ja, und nein, man hat fast gedacht, du seist nicht in der Lage, ne? Ohne Fähren zu machen im Fall. Ja, es hat dir doch gelangt, hä? Ohne Fähren, ohne die huren Fähren. Die haben noch keine einzige. Ja, weil ich habe da eigentlich nichts gross zu machen. Okay. Ja, da hätte ich nicht mehr kommen. Ich habe ja gesagt, Ach, komm schon! Ich da noch für Leute in der Gegend umeinander und mache einfach das eine oder das andere. Und ausser du könntest mit dem Ding machen, du könntest mit dem Daily noch machen. Der mit dem Ballon. Von der arbeite ich ja selber auch kaum. Scheisse, Schauen wir keine noch Muni mehr mal. gehabt. Warte mal schnell. Wo wir her müssen. Ich habe einen perfekten Sprung so über die Straße genommen und auf einmal. Ah, nein. Das Rennen ist einfach fertig. Hallo, würdest du mir es vielleicht geben? Oh, da. Hä? Aha, ja. Wir teleportieren uns da rüber. Links oben. Das ist der na. Die Kastanie. Scheiße. Wir schiessen nicht. Wow, ich verdiene. Süd. Nee. Verhalten dann. Nicht hocken, bitte. Oh, Cracky. 5 Minuten warten. Was musst du 5 Minuten warten? Nein, du bist auf dieser Seite. Warte mal. Aber ich glaube, es ist nicht einmal so. Oh je. Ja, da unten hat's. Da unten hat's Kisten. Aha, Ja, Mann. okay, gut. Nana, Du sagst hast es, doch du Digga. gesagt, oder nicht? Du sagst es. Ja, unten in der Schlucht unten. Ich Ja. komme rüber. Nein, runter, gang runter. Gerade direkt. Sie hat In die ja. Schlucht runter. In dem Fall. So, warte, Oder wie? die Party Ja, verlassen. richtig. Kurz. Und zwar hast du dort ja den grossen Baum, den Außenrüstung. Kristallbaum. Und gerade unten dran ist ein Bächli. Und zu diesem Bächli aber kann ich eigentlich gerade. Auf dem Weg. Also, ist noch nicht freigeschaltet. Okay, noch eins. Also ich nehme gerade zum Ballon, weil es ist Futter da. Ja, musst sowieso die Mission annehmen. Ja, stimmt. Sie her, Mission annehmen. Ganz sie her. Weil ich sehe den Ballon. Ich wollte aber noch schnell wechseln. Also ich kümmere mich nicht gross um die Dudes auf diesen Pföstchen oben, aber es hat Elektro dabei, wo eingesperrt bist, drei Elektro Schleimer. Danke. In dieser Zeit geht der Ballon weiter. Eben in 3, Raum 1. Kommt mir da in Was? den Sinn. Hat's doch Aha. auch. Jetzt wollte ich aber gleich schauen, welche das ich hier wechsle. Ah, das sind die. Was sollte ich bei dir wechseln? Spinnt's mir? Ja, ich probiere mit denen und wenn es nicht geht, geht es nicht. Dann muss ich halt wechseln. Weißt du, was ich meine? Luft, was kann man brauchen bei Luft? Bei Luft? Eigentlich, keine Ahnung. Feuer? Weiß auch nicht. Das ist noch blöd, Luft ist einfach neutral. So, Gunner Unner. Alles klar. So, jetzt ist schnell meine Ich weiss nicht, wer ich soll nehmen. Problem. Ah. Ich nehme doch das Ding, die Kia. Eis und Elektro habe ich. Ja, und Weil wenn ich jetzt nämlich dran herlaufe, fliegt er einfach gerade los, ist das Problem. Das Ja, bei dir, bei mir nicht. Ja, das ist ja so. Du sagst, wenn du nachher bist, rühren noch schnell in die Pfanne. Hm? Rühren noch schnell in der Number Pfanne. one. Ja, mach du das. Number two. Weil ich kenne mich. Ich kann morgen Abend noch ein bisschen Maske machen, das ist gut. Wie viel Schiff hat es morgen? Etwa 300, hä? Was? Wie viel wie? Verdammt. Wie viel Schiff das morgen will? Ja, etwa Den ganzen Tag. Ja, also am Freitag hast du wenigstens noch ein bisschen Unterbruch gehabt. Aber hier, das sieht ja ganz anders aus. Bäh, Kotz am Boden. Weißt du, was ich meine? Ja, Nö, nicht Von Ja. 3 nass bis am werden. Nachmittag um 3 regnet es einfach gerade mal kurz ein bisschen Ja, durch. am Ne? Abend ab der, von der 5 Von der 5 bis um 9 Uhr. Ja, toll. Richtig. Toll. Ich werde wieder nur einmal nass morgen. Ist gut. Dann weiss ich, dass es Und Regen am Donnerstag sieht das so gäbig verschifft aus. So, du Ja, Pisser, was Mann. soll's. Verwünscht. Arschloch. Echt. Kotzt mich fast grad gar nicht an. Hä? Verbündete feindliche Drohne über uns. Okay, haben wir wollen. Ja, wir müssen denken fast, welche Richtung geht er. Oh, Scheiße, wieso ist der Kino so weit unten? Hallo? Ich muss da mal rüber. Blöd Da, schon gelaufen. gemacht. Verdammt. Ja, er kommt, er kommt. Dabei bin ich gar nicht einmal so nah Eckli von der gewesen. Map. Was musst jetzt du die hier oben runterschlagen, den Ballon? Einfach der ganze Ballon muss kaputt gehen, bevor er das Ziel erreicht. Ja. Ah, Scheiße, zu spät gewesen. Alles klar. Ja. Du musst dich auch nicht kümmern. Ja, deine Mutter, Alter! Aber da vorne kommen jetzt die Elektro, hä? Und dann kesseln sie uns hier, da kommen wir nicht weiter. Ja, scheisse, wir sind schon drin. Shit. Jetzt müssen wir die zuerst erledigen. Und der Ballon hält es weiter. Und wenn wir nicht schnell genug sind, haben wir das Problem. So, Gang. weiter. Feindliche Drohne. Hey! Ey, was? Ich habe dich nicht eingefroren im Fall. Ich weiss. Ja, wow, wir sind das Dritte gegen 6. Digga. Was kommt da vor? Ah. Wenn er um eine Ecke geht, haben wir nicht mehr viel. Ja, scheisse. Ich sehe so nicht mehr. Ja, wir haben jetzt. Ja, wir haben die Netze gerade. Ah. Boah! Weil dort vorne ins Tor rein hätte ich noch Zeit gehabt. Und jetzt stellt er das allein. Ah, du Okay, Wichser. ja doch. Ah, schau mal, wer dort oben schwebt. Hallo, Kollege. Steckt im Baum oben, da hinten. Ah. Hallo. Hallo du. Ah, das ist. Ah, okay. Ah, das ist so ein Luftwirbelding, hä? Ja. Hallo du. Ich hab Bock zum mit dir schlagen. Wir nehmen da. Den. Wo bist du? Komm mal da. Auch höhere Bäume. So, weh, da ist er ja wieder. Was geht, WB? Feindliches persönliches Radar online. Immerhin Assists, sie haben ihn verwünscht, gut. Achtung! Ja, sauber. Ich bin eh schon fast. Wo bin ich eigentlich schon fast tot? Ist er? Ui. Wo hockt er? Lad mal ein. Ah, der Strom von dir, genau. Kann grad nicht, Digga. So. Was, der Strom von mir? Das kann Du man nicht stürzt eh sein. die ganze Zeit, ich seh's. Ja, trotzdem Sollte brauche er ich die eigentlich Punkte. nichts machen. Wow! Ich muss mich schnell füttern. Da. Abgehoben. Hey, fang doch einfach weg. Da. Komm mal runter, du Arschloch. Ah, fick dich doch. Ah, Scheiße! Ich könnte ja eigentlich wieder mal wechseln. Ich habe gerade mega gelitten. Ah, Ja, komm du nur. Da habe ich jemand geheadshottert. Dieser Gott. Wow! Das wär's. Oh, Messi! Da hat's noch Kisten. Jetzt muss ich in die Küche, ich schmeckt euch vor. Warten, Digga. Schneller. Kann nicht. Nerv ich dich jetzt. Ich wollte wieder an wie gestern. Ne? Haben wir das Déjà-vu? Ich muss Hat das das noch nicht online? Ne? Ah, das ist Oh, Alter. I smell rabbit. Habe kommentierte Kommentar. Muss warten, kann erst nachher lösen. Komm, Arschloch. Ja, schon gut. Kein Problem. Ich hab keine Zeit. Ah, Digga, das bist sicher du, ne? Was? Hier die ganze Zeit Kommentare reinhauen. Hab ich nichts Besseres zu tun heute, oder? Sieht so aus, Kann ich gar ja. nicht kaputt machen. Das ist Schwanz, Digga. Wahrscheinlich, weil ich da bin. Es gibt solche, die kannst du nicht kaputt machen. Im Fall. Hast du den da unten eigentlich schon ausgeräumt? Hm? Was? Dings da unten. Ah, scheiße. Da ist nichts mehr drin. Ah, Bald ist fertig. Na, Sehr gut. da ist nichts mehr drin. Das ist leer. Ja, Landeplatz für Ballon. Ne? Ja, nicht mehr mit Landeplatz. Die habe ich eigentlich als tägliche Ding drin. Aber Okay. Schon? Ja, was? Ja, was, Alter? Ja, was? Es ist so geil, ich habe einen DeLorean geschenkt bekommen. So zukunftsmäßig. Ja. Okay, er hat so pinke Vinyl drauf und so komische Reifen. Ist nicht der Original, aber geil. Ja, hat sich doch schon mal gelohnt, ne? Voll. Ja, der ist gerade. Nicht gerade doppelt so, obwohl ja fast doppelt so stark wie der Karre, den ich gerade habe. Jay, Ah, Ei! beeil dich. Alter, Stress nicht. Okay, Aston Martin wieder downgraden. Ja. Stufe 44. Genau. Was? Hast du da kein Dings? Ah nein, das ist nur eine normale Lappe. Nein. Hast du da nie so einen komischen Dings, wo du kannst? Ja, ich kann meine Steine nicht nehmen. Scheiße. Ah, Nuttensohn. Ja, ich kann sie nicht nehmen. Scheiße. Was? Soll ich raus? Das ist eine zum Anzünden, ja. Ich ja. Raus, Ja, dann kannst du deine Steine nehmen. Im Fall. Wenn du willst. ist schon gut. Ich finde sie auch später wieder. Ah, so, Niederlage. Oh, was, das ist ja verarscht. Der ist original besser als die Tuning-Teile, die ich bereits habe. Was? Was läuft? Hä? Okay, guck mal, ich habe gesehen hier. Da bin ich nämlich noch nie durch. Das ist cool. Auch nicht so viel. Alter, Wohin motz nicht so viel rum. Mach ich nicht. Doch, die ganze Na doch, Zeit da kann ich nur. nehmen. Geh ich zu Chef, weißt du, was das Und ist? tschüss. Ja, du gehst motzen. Hast du Der ist nicht mehr allein da. Ui, Mike, was geht, was geht? Ich Hey! habe unten nichts, was? Wer ist Mike? Ein Zuschauer, Mike stinkt. Digga. Da hat der Rest, hä? Der ist halt So. wirklich so geil. Und meine Nachrichten liest du nicht mal, oder? Ja, was soll ich da tausendmal schneller lesen, oder was? Ja. Kannst mich mal. Komm her. Geh zu Chef, der ist nicht mehr lange da. Ja, weil du motzen gehst. Hallo. Red halt. Ja, warte halt. So, kommentiert es. Lang nicht gehört, wie läuft's so? Ey, Ja, da fehlt der chillig, eine. chillig, Bruder. Ey, Ja? Ja, der ist Der eine irgendwie fehlt. raus, ich weiß nicht, keine Ahnung. War angepisst wegen der Map oder so. Oder den Leuten, Geil. keine Ahnung. So, warte jetzt, nee, warte, jetzt brauche ich hier da neue Klasse. So, Jay, mach mal bitte schneller. Muss ich jetzt wieder rauf? Echt, wo ist jetzt das Jay. Teil her? Wildsau! Diese freigeschaltet jetzt, diese Wo Gott. ist das Teil jetzt her? Okay, jetzt müssen wir die beide da benutzen bei der nächsten. Ah, mach wieder, Hallo. wie die so sind. Oh, echt jetzt? Muss ich da rüber, damit das ehrlich kommt? Oh, Kotzwürg. Kommentiert das Kommentar. Jetzt kommst du wieder, kommentiert das Ich Kommentar. steh mal unten dran. Ach, die Ja, ich... erinnern sich. Ah, die OGs OGs, du erinnern sich, ich Vollidiot. Seit wann kennen wir uns eigentlich? Es ist lange. Ich glaube 40 ja, Grad oder so das ist hattest du, jetzt gell? echt. Ja, irgendwie so, ja. Ja, das waren noch Zeiten. Nicht den Baum Das waren die Zeiten, wo jeder aufklettern, einen du Tag bist einen Stream echt gemacht nicht hat. normal. Ja, Mann. Jetzt einfach gar keinen mehr gerade. Ah, mit 8 Stunden Streams und so bis zu 12 Stunden und so. Und dann 24. Aber mindestens 8. So, jetzt muss ich schon wieder Oh, shit, gucken, Mann. ehrlich. Ja, Ich geh schon. Das waren Zeiten, Digga. Ey, ja, gell, ich bin schon immer älter. Ja. Du musst die Leute machen. Ja, ist gut. Ja. Ja, du. Kann passieren, aber. Ja. Leer da. Wieso sind wir immer auf der Drecksseite? Ich check's nicht. Wieso seid ihr alle da aus dem Lastwagen gekommen? Nur ich stand schon da so. Weiß nicht, bist du zu fett für Lastwagen? Ich merk schon. Abschuss bestätigt. Wir haben die Kontrolle. Di, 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 Adventure J! Super. Superb. Wir haben die Kontrolle. Wo sind die Gegner? Ah, da ist einer. Hoppla. Miep, ich höre die Hupe schon. Huperei da. Habe kommentiert das Kommentar, aber ich kann gerade nicht gucken. Du Schwanzlutscher, von wo kommst du jetzt an? Juhu. Ich bin auch fertig mit dem Znacht. Ah, du bist fertig In mit dem dem Haus Znacht oben essen dran. oder fertig Ja. mit dem Znacht kochen? Ah nein, mit ich Essen. muss es noch essen. Oh, Ich muss die Pfanne einweichen, sonst bringt das Zeug nie mehr rein. hast mich erschreckt, Bruder. Ich hab dich erschreckt, schau dein Skin an. Andersrum. Wer hat mir da jetzt Freundschafts- Spiel Tot. Ding angefragt? Du tot? Warum? Ich habe keine Zeit. Nicht meine Baustelle. Jetzt bist du schon wieder abgehäselt. Geht's ja gar nicht. Was? Ich bin da beim Wasser und brauche da. Ich sehe eine Herausforderung noch. Che! Was? Wohin? Weiß nicht. Vor allem habe ich fast Irgendwo. keine Leben mehr mit dem Look. Ja, nur das Problem ist, ich werde, glaube ich, nicht so schnell sein, um die können schalten. Ja. Opfer. Wo bist du? Abschuss bestätigt. Ah, dort. Ja, mit der habe ich ja eben auch Mühe. Im Fall. Gang doch mit dem Kreisli. Ja, zuerst musst du Alter haben für Ah, das. er ist nicht geladen. Nein. Da, bleib da, Frosch. Frosch, bleib da! Ja, du musst nicht das Loch abgehen, du bist ein Honk. Ja, der halt. Mir halt einiges liegen bleiben. Scheiße. Das ist mich gar nicht. Digga, der. Oh. Digga. Abschuss bestätigt. Hast du da irgendeinen Respawn-Punkt? Nein. Gut. Die Leute fast hin. Abwas. Ich muss nachladen. Abschuss bestätigt. Ah ja, ich kann ja wieder mit den Leuten nicht schwätzen. Das ist ja genau das. Das ist Da ein oben hast du noch Scheiß. etwas. Ja, dann gehe ich nachher wieder raus. Da oben hast du noch Dingsschuhe. Oh. Nicht schlecht. Drohne ist in der Luft. Radar ist geschaltet. Hi. Gang jetzt nicht gang auf wie Kuh. Hey, willst du mir nicht auf die Komm, Fresse welche gehen, du Arsch? So, frissen. Ja, bist hinüber, ja. Und Ja, brenn noch ein bisschen. Schlappschwanz. So. Und Schlagschwanz, oder kann Ja, Gut. ich säckle nicht mal hoch ab noch, wenn es muss sein, weißt du? Scheiße. Hängen nachher. Hallo, Ah, ich würde da. Was hast du gemeint, wo ich was habe? Pilz und Dings hast du da. So hier. Ich check's halt nicht. Aha, So dumm. Hey, habe ich hier, ja. Gibt nichts zu checken, alles scheiße. Danke. Eisblumen gefüllt. Da oben ist auch noch eine Eisblume. Man muss warten, bis das Feuer weg ist. Digga, Ja, klar. Irgendwas gab aber One-Shot. Das willst du nicht wollen. Oh fuck, da ist ja einer gewesen. Den habe ich gar nicht gesehen. Ja, sorry. Mutter gefickt, du Esel. Mutter gefickt von Esel. Ja, und da verreist sich jetzt gerade meine Wildsau. Nichts mehr an Fleisch hier. Ach, Kopfer. Doria. Kristall hast du da oben noch nicht gesehen gehabt. Nein, ich habe keinen Kristall mehr da oben. Hast du nicht genommen? Abschuss bestätigt. Yep. Wechsle das Magazin. So. Gechillt. Ja, perfekt. Die Wildsau ist weg. Scheiße. Ja, perfekt. Das ist sehr wichtig. Oh fuck. Ja, jetzt bin ich hier. Das war klar gewesen. So, jetzt leckt mir am Arsch. Ja. Wäre geil, wenn mal irgendjemand zu mir kommt, ich chill hier allein. Ja gut, da ist erstmal, muss ich rausfinden, wo du bist. Hä? Ja, in dieser Hütte da, Junge. In der großen. Was ist denn das jetzt? Mein Handy geht automatisch. Hab hinter dir aufgeräumt. Verdammt. Hast du da zusammengelesen schon? Mhm. Ey, willst du einfach nicht ständig auf die Lampe nur schalten, du Huhn. Pepes! Oh, Cool, ich muss so. Die Luke füttern. Sonst habe ich keine Chance mehr. Bei mir ist der Razer hier. Ja, das bin ich. Was? Alter, ich bin doch so scheiße. Ah nein, nicht der Razer. Ei. Aber den Ja, da unten ist noch Sagst du mal bitte, was läuft? Ja. Muss ab die Truppe wechseln. Wieso, was ist das für die Herausforderung? Keine Hast du Ahnung. Das weiß ich nicht. Aber Du fragst mich da Gut etwas. gemacht. Ich habe doch keine Ich Ahnung. bin hier die Luke rausnehmen. hä? Ach, Digga, das gibt's nicht. Bruder, wir gewinnen trotzdem. Und da unten. Hast du noch ein paar Paprika-Wellen? Oh, Peperoni. Kann ich? Oh. Okay, nimmst du. Verbündete Vorräte unterwegs. Ich bin überlegen, wenn ich soll machen. Ich glaub nicht. Verdammt. Ah. Scheiße. Nein! Was hat denn jetzt wieder da reingerührt? Au. Fick doch deine Mutter, du Wichser. Komm her. Du, was ist eigentlich los? Was? Ich sehe nicht mehr, welchen Charakter das ich anwähle. Im Fall. Alter. Also ich hoffe nur, dass im Mehrspielermodus der ein bisschen... Ich sehe es nicht. Dann lass es sein, sonst gehst du raus, wo dann ist sich Mann. Weißt du? Bist du nur? Gut. Ja, du musst nicht bei mir rumstehen. Wow. Und du sollst noch etwas willst machen. Ich weiß nicht was. Mutter gefickt, du Esel! Oh, hast du auch 20 Kills? Geil, Bruder. Du wolltest rausgehen. Gar nicht. Letzte Runde wollte ich auch. Was für letzte Runde? Letzte Runde warst du noch gar nicht geboren, Bruder. So ein junger Schnupfer. Ups. Aber halt. Ah. Die Map. Ja, mag die nicht. Gibt schlimmere, aber ich mag die nicht. Die sind nix gut. Hast du es nochmal probiert? Der Charakter. Ich bin dran. Jawohl, das ist gegangen. Ich wollte gerade sagen. Ich habe gerade gesehen, dass ein neuer. Also, dass ein anderer drin ist. Ich bin gerade am Überlegen, ob das schlau ist oder nicht. Weißt du, was ich meine? Jay, Ja, geh ich zum Chef. Ist mir egal. Weißt du was dann ist? Du fragst um Arbeit? Ist nimmer lang da. Keine Ahnung. Dachte, jetzt kommt mal, Schauen wir mal mal. Was Neues so, aber okay. Ist okay. Hallo, Rita. Ah ja! Ja, bravo. Wechsle das Magazin. Mir fällt nichts Neues ein zurzeit. Ich muss nachladen. Ich bin so unkreativ. Wo ist er da? Wow, wie habe ich das überlebt? Wieso? Hä? Hallo? Hacker. Sind wir zu wenig schnell gewesen? What the hell? Aber Wir liegen in Führung. Ich hab hinter dir aufgeräumt. Ja, was wollte ich wollte sagen, führen wir das Leben noch. Ja, irgendwie diese MP ist schon okay, aber nicht auf Distanz. Okay, probieren wir nochmal, hä? Ja. 30 Sekunden. Aha. Das ist jetzt ein bisschen gegangen, bis ich den richtig gefunden habe. Uhrensohn, der hat mich gekillt. Da bei Ding. Also das kannst du auch noch. Schaffen wir nicht. Nein, das schaffen wir nicht. Echt nicht. Nicht einmal das zweite. Getötet. Fast. What the hell, was ist das für ein Scheiß? 30 Sekunden kommst du ja nicht dazu. 30 Sekunden. Zwei. Hä? Nimmt die Luke. Er ist ein Wasser oder Eis, gell? Die Luke. Aha, der Dings ist. Oh, da habe ich Ja, jetzt Glück Wasser. gehabt. Aber ja, nein, Eis ist er. Ich muss die Luke Also, runterfahren. Feuer. Moment. Ja, jetzt bin ich kurz am- Bin ich gerade hier. Scheiße. Also, probieren wir nochmal. Er ist zum Glück, Gott sei Dank, auch geladen. Was tust du? Okay. Ja. Du? Insta, warum? Mir ist die Runde Weißt du, was ich zu meine? blöd. Wo ist denn der Vorreiter? Bro, hier ist einer bei Insta drin, gell? Mhm. Ungelogen, da steht, ich verkaufe meine kleine Schwester 10 Euro. Du hast eine Steht da, ja. Heli. Und das kann ich ärgern. Was, Heli? Ich höre Helibus. Bin bereit für mehr. Ist ein Heli am oben durchfliegen. Drehgang dort. Nein, ah, kein Muni mehr gehabt, ich Idiot. Aber die Luke ist aber schon gut. He? Ich sage jetzt, gerade für solche nicht, bist du am besten dran mit dem Diluc. Ja, auch schon verserbelt. Ja. Aber hier jetzt ist es nicht mal schlecht. Scheiße. Verbündeter Clusterschlag nähert sich. Schwul, ich will jetzt etwas ausprobieren. Und gehen wir mal zu dieser Sphäre, die da in der Nähe ist. Die ist. Da unten haben wir. Unten ab. Ah, dort hinten. Nein, was? Die Waffe braucht dringendst mehr Munition. Ob das mit der Sphäre wirklich funktioniert. Also ich kann das so nicht machen. Okay. Herausforderung mit mehreren Spielern. Geht? Schon? Du befindest dich im Mehrspielermodus. Willst du andere Spieler einladen, die Herausforderung dieser Sphäre mit dir gemeinsam zu bestreiten? Hat mir aber nicht angegeben gehabt. Weißt du, was ich das Gefühl habe? Du bist zu weit unten mit dem Level. Idiota. Hast du mal wollen? Mehr als verrecken können wir nicht. Abgrund voller Asche, hä? Mhm. Also, das heisst, es ist Voller Asche, das heisst. Der Diluc ist eigentlich nicht so klar. Einladen. Das erste Die haben dürfen. schon eingeladen. Ah, nein. Das sieht schon geil aus, so einfach Jetzt. so der Puppenkopf dort aus dem Fenster am Schauen. Geil, geil. Okay. Bin bereit. Bist du bereit? Okay, Herausforderung. Starten. Hallo, ich will da. Hä? Was? Aber der hat mit dem Ladebildschirm im Fall. Ich stehe noch drücken, kann ich nicht rumlaufen. Selbes Team. Ah, mein Charakter zu geil. Kommt er einfach so Stronzo, selbes Team! Hä? Ja, geil, geil. Geht eben doch nicht, siehst Ich habe nur drei Charaktere im Fall. Ich muss schnell raus. Habe Namen gesehen. Mhm. Nein, ich komme raus. Das stimmt Das ist aber etwas jetzt nicht. verdammt schräg. Dann probieren wir es nochmal. Wir können nicht mehr wie annehmen. Ich kann wieder herlegen. Oh, nein, da muss mit vierbeinigen Feigen rutscht. Da, mein Zurili. Die Mutter hat doch 5 Beine. Und vor allem, wieso Hey, kann ich nochmal so ein. lange Cool. zum Rauskommen? Keine Ahnung. Und das ist normalerweise nicht so lang, aber also irgendwie Ich bin jetzt die ganze Zeit so da gestanden, wie ich immer noch da stehe. Okay, dann nochmal. Den haben den Totenkopf. Komm schon. Abschuss bestätigt. Lade nach. Abschuss bestätigt. Ne. Ja, du nicht bist cool. da. Du Und bist hier. Oder? Okay, jetzt soll ich Herausforderung starten. Au. Ah, jetzt? Hast du noch gewechselt vor der Tab? Weil bei dir ist plötzlich eine Figur weg gewesen. Suche wird gestartet. Nein. Gar nicht im Fall. Eine Minute. Wir haben es fast geschafft. Bringen wir den Sieg nach Ja, gefunden, ich nehme es so, wie ich kann. Mehr als brechen kann ich nicht, ich kann immer weg. Ja, das ist so. Ich muss jetzt erst sehen, was alles drin ist. Verdammt. Es Tot. ist Führung, auf jeden Fall. Ja, dann bin ich mit Feuer auch nicht so schlau. Hä? Ja. Hast du nur Feuercharakter da? Nein. Luft. Abschuss bestätigt. Aber Könnte warte noch passen. Nein. Zeit ist um. Bewegung. Luft kann ich Ja, auch. weil wechseln kannst du nämlich so schnell. Sag ja mit Feuer. Bin da. Okay. So. Yeah. So, gechillt, gewonnen. Zur Nachbesprechung melden. Hey, was geht das hier? Du willst vielleicht einfach aufhören hier. Tschüss. Ja, das ist gerade so geil, wie du mit dem Töff einfach schnell bremsen, Handbremse und dann driftest du so durch die Kurve. Hey! Du Wow. Arschloch. So, mit Party raus, die Map ist scheiße. So, schnelles Spiel starten. Das wäre das Hey, aufdringlich, du bist aber nicht dort her, oben runtergekommen, was es angegeben hat. Hey. Ah, nicht schon wieder. Ja. Wieder Ein kleines Internetproblem. Internetproblem, sagen wir mal. Wieso? Weil er schon wieder rausgefallen ist. Neues Modem kaufen vielleicht? Ja. Also mit Eis wären wir besser dran hier. Mhm. Mit Eis und Wasser. Jetzt ist er raus. Nein, ehrlich, es könnte im Fall schon sein, dass es wegen dem Modem ist, dass es kickt, weil mein Bruder hat mal so ein Problem gehabt, dass online ist nichts mehr gegangen. Und dann hat ihm dort der Anbieter, wo wir gsi sind, haben ihm einfach gesagt, ja, der Modem, den sie jetzt haben, der ist viel zu alt, das läuft nicht mehr rund und so. Mhm. Sie brauchen einen neuen. Und zum Glück haben wir einfach gefordert, ja, der Modem ist ja von euch, also müsst ihr uns den neuen schicken, wenn der veraltet ist. Wir haben keinen Rabatt. Ja, das ist ja so. Wir haben das alte eingeschickt und das neue bekommen. Aber hätten wir den alten behalten, hätten wir den neuen geschickt. Oh je, Achtung. Noch mehr. Was habe ich freigeschaltet? Oh, okay. Diese, okay. Wieso kann ich grad nicht wechseln? Du. Ja, vergiss es. So, jetzt. Wow! Okay. Blöde Dev. Und da haben wir noch nicht. Okay. Mann, ich hab so geilen Vorsprung gehabt und jetzt hängt's mir wieder am Arsch. So. Aber es kotzt Wir mir bringen ja ihn wirklich nicht an, runter, dass da so, nicht das irgendwie- ist das Problem. Dass da nicht irgendwie einfach Shipment als Modus hat, weil sonst könnte ich meine Waffen wieder ein bisschen aufpushen. Achtung! Ja, sonst kann man ja auch das da noch ein bisschen machen. Dann ist bald um. Jetzt. Ja, es wird wieder fies. Ich bin jetzt Jetzt bin ich gerade einfach tot. Ja, er auch. Nein! Massangulo verfluchte! Gang draus raus. Ah, Scheiße. Ich habe wieder kein Schutzschild mehr. Yay. Weil sie ist hier bei mir. Ah, nice, nice. Langsam passt so alles überein bei mir. Ich habe jetzt Ja, da 20 eben die Sekunden. Billy-Puppe da als Charakter, dann der Titel von Du Chainsaw Massacre, Arschloch, du. das kiffende, das laufende Nein, Dope-Blatt vergiss da als Emblem. Name Gurkenrick, das ist auch gut. Passt alles Ja, zusammen. vergiss es. Und der Scheitert Clan also. Package läuft. Aus der Fähre. Punkt. Was Fertig, nehmen wir? weil so Was schaffen wir nehmen das wir? nicht. Wir haben komplett die falschen Charakter. Das muss ich, glaube nicht mehr ändern, so. Wasser dann und Eis. passt da wirklich alles Ja. zusammen. Ja, pushen wir die noch ein bisschen auf, oder? Und sagt immer Chagana Panzerin. Und was denn? Jetzt Gürmisi. Ja, der Panzerin. Was? Au. Gemein. Zielen, zielen und werfen. Nö, gemein. Gut. Muss wechseln da. Geht nicht so. Bei mir ist einfach Wasser nicht so hoch. Das ist das Problem. Weißt du, was ich meine? Ja. Ich muss kurz schnell ein Fenster bevor ich wieder reinkomme. Feindlicher Marschflugkörper. Ruht euch kurz aus. Wir gehen wieder rein. Wenigstens aufs 40. Da, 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 da. Seitenwechsel. Ansturm. So, also ich hätte Die Juggernaut Oh, ich bin so doof. Wieso? Und was behalte ich den Razor? Feindliche Drohne über uns. Der Razor ist bei mir übrigens tot. Töter als tot. Aber das ist nicht unbedingt gut, dass wir da okay. Ja, was willst du denn? Ich habe sonst nichts anderes. Ja klar, und dann der 5% vor dem Schluss von dem Okay, Scheiß. wollen wir mal schauen. Ist er auf einmal vor mir. Mission zu sterben? Das können Sie haben. Komm da hin. Arsch. Seitenwechsel. Ansturm. Was, können wir nicht den gleichen Charakter drin haben? Juggernaut Panzer. Anscheinend nicht. Also tue ich wieder wechseln. Warte mal. Ja, du bist höher mit deiner, ich bin erst auf 40. Weißt du, was ich meine? Ich tu mal starten. Hä? Wieso die uns zu... Ja, jemand von uns muss wechseln. Gut, ich kann meine auf dem 50. Eben, du bist höher dort. Dann nehme ich gleich noch beide rein, halt. Oder der Race. Panzerung wird gesichert. Brauchen. Ja, Deckung. das ist Gut. Kommen. Probieren wir. Ja, Und vor allem, ich kann den einfach mit dem... Hä? Mehr schießen kann ich. Einfach Wasser ist natürlich auch mit Frequenz. Mhm, ich weiß. Feindliche Drohne über uns. Wir nehmen die Panzerung ein. Verteidigt sie. Feindliche Drohne über uns. Darum habe ich die Noel noch mitgenommen. Weil... Ja, jetzt kann ich wechseln. Panzerung wird gesichert. Brauchen Deckung. Feindliche persönliche Radardrohne über uns. Verfolgt jemanden. Panzerung wird gesichert. Brauche Deckung. Feindlicher Präzisionsluftschlag. Deckung. Hey, Feindlicher Waffen. Achtung! Feindliche Drohne über uns. Panzerung wird gesichert. Brauche Deckung. Feind hat die Panzerung eingenommen. Bereit machen. Oh, ja. Die Zeit läuft ab. Bewegung. Feindliche persönliche Radardrohne über uns. Verfolgt jemanden. So. Feindliches Panzerfahrzeug näher. Wenn ihr stehen könnt, könnt ihr kämpfen. Macht euch bereit. Wechsel. Ansturm. Ich kann meine Figur nicht wechseln. Jetzt Gott, Dami sich. Wow. Hey! Feindliche Drohne über uns. Feindlicher Clusterschlag. Feindlicher VTOL im Einsatz. Feindliche Vorräte nähern sich. So. Verteidigt. Nehmen die Panzerung. Verteidigt. So. Das kommt halt davon, wenn man da tut, abgeschlossen. Juhu! Bidu, bidu, bidu. Ich habe ein geiles Röckchen um mich herum. Das finde ich cool. Aber mit Elementarteilen, ne? Klappt das also doch? Feind auf dem Hof. Wir nehmen die Panzerung ein. Verteidigt. Das finde ich geil. Mhm. Der VTOL auf Station für Überwachung. Und dann kann man nämlich die Quests gleich abschließen, dass du 5 Sphären mit den Freunden machst. Aha, ja. Aber wahrscheinlich muss es eben jemand, der höher ist, machen, als ich, der jetzt tiefer bin. Sie waren abgestuft, hast du gesehen? Auf Stufe 33 haben wir sie jetzt gehabt. Feindliche Drohne über uns. Noch eine Minute. Wir nehmen die Panzerung ein. Verteidigt sie. Und Hut ab, Mensch, gut geschafft. Hey. Hä? Wieso habe ich jetzt wieder die? Ich bin doch drinnen mit den beiden drinnen gewesen. Jetzt habe ich Barbara wieder. Hä? Ich muss mal bereit sein. Hallo? Seitenwechsel. Also der Diluc muss unbedingt dabei sein. Erobert die Juggernaut-Panzerung. Ja, was nehmen wir noch? Panzerung ein. Verteidigt sie. Ja, ich noch ein bisschen mit diesen zwei. Haben wir noch eine Sphäre wollen machen? Ja, Oder wie? Angriff. kann man machen. Da bin ich jetzt gerade am Überlegen, ob man gerade Teleportation. Wohin? Ich bin jetzt gerade am Überlegen, wie wir herkommen. Weiß ich nicht. Bei der Guilie bin ich von Menschen verlassen. Was soll Sweepy? Was ist Sweepy? What the hell? Ich muss nachher schauen, was für ein Pferd das ist. Ja, da hat man vorher. Einrichten. Ja. Jo. Wäre vielleicht Der schlauer, John hä? hat mal noch geschrieben. Ups. Ja, der Benny hat gemeint, ja, weißt du, vielleicht könnten wir ja nächste Woche so tun. Ich hab gesagt, schon verplant. Übrigens ist Halloween. Ah ja, stimmt. Ich gesagt, Heute Halloween? Nein, am 31. ist Ja, Halloween. ja. Eben Nein, nächstes Wochenende. Ah, ja, ich weiss jetzt, glaubst wieso, dass sie in den Läden nirgends so Artikel hat wegen Halloween. Vielleicht wollen sie eben nicht, dass die Leute zu viel rumspazieren wegen dem blöden Corona oder so. Ja, darum haben sie ja Weihnachtszeug aufgestellt, schon wieder überall. Ja, Ja, Halloween-Zeug hast du wirklich nicht einmal in der Landesschule. Ja, früher ab und zu hat es schon gegeben, aber jetzt haben sie es komplett Ausland, direkt schon die Weihnachtsartikel in da Anfang Oktober. Ja, ist ein Genau. Witz eigentlich, aber was soll's. Ja, Ah, okay. Tun wir mal gucken. Guckst du, was wir hören? Also, ich bin auf stumm gestellt gsi die ganze Zeit. Ups, sorry. Hoppala. Das kann man glaub ich What vergessen. else? Ups. Ah, Fügung im So, also ja, ich Wolkennebel. hab in Kims Story geguckt, Digga. Hab eben noch da, Nö, kann ich nicht einmal Kommentare annehmen. Im Fall. Okay, hat sich erledigt. Mein Herz flitzt schon wieder davon. Ah ja, Digga, das geht jetzt gerade nicht. Jetzt bin ich hier noch im Okay, Spiel drin. gut. Ich bin noch am Schnell Stream und so. güchseln. Mingyundorf. Dort steckt der Palast von wie viel? Von Lishan. Lianshan. Lishan. Lishan Lianshan. Hang. Machen. Ling Hä? Tang Was? Pang Tang Mang. Was ist der Tee? Ja, ich bin schon unterwegs. Shangang, hey, Kingwei, hey. Ming Tang Pong Tay Tong Tay Ling. Was? Was für ein Wangtang? Oh, Ni Hao. Ist das nicht eine Suppe? Hong Ting Wang Tang oder Tao. was? Ja, Wang-Tang-Suppe, irgendwas. Keine Ahnung. Meiling, Suppe. Meiling. Ja, ganz gut drin. Hey, ich hocke dir auf die Schulter. Hey, ich gehe auf... Hallo? Hoppala. Hast du mir unter das Röckchen geschaut? Schäm dich. Aber da mein Jung, irgendwo kommt mir das bekannt vor. Ich habe das schon öfters gehört, irgendwie, ich weiß nicht mehr. Ja, Hab's mir angeschaut, Bro. Ja, aber nicht wegen der Stadtnamen, sondern wegen Zorn, was man einem anderen sagt. Mein Jung, so irgendwie. Aha. So wie Ich mein sag Junge. grad, bist du nervös? Ich weiß eben nicht mehr, von wo ich das kenne, aber das sagt mir was. So, bei Jackie Chan Du oder so. würdest vielleicht aufhören, Schwo, du machst mich ganz nervös. Okay, wir können da zusammen spielen. Sphäre der Kriegskunst. Elektrostatisches Feld. Ja, super. Also, elektrostatisches Feld. Das heisst, wir brauchen Er muss Ups. sicher kein Elektro. Hast du Erde. da? Eskortiert die Panzerung. Ne, was? Feuer und Eis geht dran. Also, der Dilu kann ich schon mal. Cool, Rundensieg. Und ich hab's gerade mal Ja, geschafft, warte meine mal, Waffe zu wählen. zusammenstellen. Was gibt mir jetzt so an? Aber warte jetzt mal, du zusammenstellen. Ah, nein, abbrechen. Nein, scheisse, jetzt habe ich da mehr Spiel. Nein! Okay. Entschuldigung. Ich kann jetzt einfach mal Abbrechen. dem noch. Hallo. Weil, hä? Was? Hallo. Jetzt bin ich alleine da. Moment, nochmal. Nochmal. Das ist jetzt ein bisschen ganz doof gegangen. Jetzt hätten wir mehr Spielermodus gemacht und einfach anfangen an Leute einladen. Yay! Vielleicht ist das eins der von denen. Sagst ja nicht. Nein, ja. Sag ich doch nicht. Gut, okay. Wechseln. Was haben wir gesagt? Elektrostatisch. Wolltest du... Ich tue den hier raus. Panzerung ein. Oh, sorry. Nein. Ja, Oh, deine nein, ist nein. gleich hoch wie meine im Fall. Weißt du sonst noch ein Eis? Nein, ja gar kein Eis mehr. Okay, dann warte jetzt Feuer. Hast du den Diluc, gell? Ja. Dann nehmen wir doch noch Jungle Energy. Weil Wieso? früher habe ich sonst nur noch... Ah, Jungling, warte jetzt, habe ich ja schon. Ja, Jungling hast du ja schon. Verbündete Drohne ist in der Luft. Hm. Ja, was? Komm, das ist ein Witz. Warte, nehmen wir es still. Scheiße, warte. Ja, ist gut, ist in Ordnung. Okay, ich tu wechseln. Sind wir uns dann nachher einig, ne? Ja. Gut, prima. Aber Mich so halt komme ich gleich eigentlich anders, oder? Ja, sowieso. Gut. Probieren wir es. Vorräte sind unterwegs. Du, Ach so, okay. geht's mit Laden heute noch? So, Panzerung. Yeah, haben wir einen Monster Truck gekauft. Präzisionsluftschlag ist unterwegs. sind wir bereit? Nein, aber ist egal. Ah, okay. Panzerung wird eingenommen. Weniger als eine Minute. Nein. Oh. Rückzug. Jawohl, genau. Achtung, ich bin mit schwerem Geschütz unterwegs. Scheiße. Hätten fast down gehabt. Ja, blöd. Du willst du mich nicht bespucken, du Arsch. Doch, das ist lustig. Ich wollte mir gehen. Nein, kein Problem, ist schon gut. Hey, Was? what the hell, was ist passiert? Ich Schön. bin gestorben. Egal. Schnauzen voll hier! Verflucht noch eins! Ansturm. Erobert die Juggernaut-Panzerung. Eis und Feuer, hä? Ey, geht's eigentlich noch? Oh. Da ist meine Lady futsch. Was soll denn das? Hey, Ich will du, wieder das ist jetzt irgendwo aber, hä? rauf. Keine Leiter oder so. Okay. Aber die Kombination Hallo. wäre geil, würde ich mal meinen. Die passt so. Die Frage ist, ob wir die nächste Stufe haben wollen probieren. Oh, kann man probieren? Das ist wieder da. Ich muss einfach zu einer Ding. Statue. Meine Lady wieder Ja. holen. Klar, schon gut. Ohne sie geht nicht. Aber wieso ist die nicht so schnell Come gehen? on. Yay! Juggernaut-Panzerung. Angriff. Weil der Wirbel mit dem Eis und dem Feuer zusammen und dem Elektro, das ist ja anders. Ja, du musst Ding vorstellen, was geht. Oh. Das ist nicht gut. Eis und Feuer, das ist Schmelzen. Und wenn ich da, warte, jetzt habe ich noch Supraleiter, oder? Ja. Mit dem Eis zusammen. Und das ist, wenn du dort eigentlich zur rechten Zeit noch reinschlägst, sobald es Supraleiter, dann sind die in kürzester Zeit fit. So, der Messi hat den Preis korrigiert auf 40 Stutz. Wieder da? Warte Come on, mal come schnell. on, come on. Yay! Ja, ich hätte jetzt könnten heilen, weil. Ah, nein, du musst nicht. Gut, Leben hättest du noch können. Barbara. Barbara. Ja. Läuft. Doch, kann ich. Ja, ich hab gleich So, wieder. chillig, okay. Ja, eben. Letztes Abschluss. Heilen hätte Super. ich dich können. Ja, Haben gewonnen jetzt? habe ich ja erst spät gemerkt, dass das ja wer geht. Ja, jetzt bin ich schon da, das ist doch gleich. Die sind gut. Die sind gut. Gewonnen. Okay, bla bla bla. So. Was mich mehr interessiert, da. Ah, die haben ich bekommen. Cool. Okay, Sand von Guyon ist zu wenig. Gut, das heisst, wenn wir ihn eh machen, dann kann ich ihn gerade holen und dann kann ich nämlich aufwerten hier. Bei der Barbara. Barbara. So, guckst Barbara. du, haben wir jetzt die da. Barbara, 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 Barbara. Bra, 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 bra. Aha, Aha, bra, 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 bra. Bra, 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 bra. Laber, laber, Bra, bra, Barbara. bra, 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 bra. Bra, bra, bra. Also, wo klebst du jetzt? Immer noch vor den Bären. Also, Ich bin immer noch So, ja, vor den schön, diese, Bären. ja, so, wunderbar, da komme ich zu okay. dir, oder wie jetzt? Ja, ich habe gemeint, oder willst du die nächste Stufe nicht probieren? Mal mit pra, pa, pra, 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 pa, pa, pa. Bra, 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 bra. Rentam, pam, rentam, pam, ram. Rantanplan, guter Hund gewesen. Ja, Rantanplan, ja, sag nicht. Lucky Luke hat schon recht Also, Glück gehabt mit dem Nehmen. Ja, sehr, sehr. Auch Nicht wenn die der Lucky klügste, Luke aber eigentlich gut. immer nur als Last angesehen im Fall. Ja, aber trotzdem, er hilft mir ja gleich. Die Ja, Stufe voll. der aktuellen Truppe ist etwas niedrig. Das Ist Blöde aber- ist aber Wollen wir eben, es dass trotzdem probieren? Entschuldigung. der Bauwau interessiert sich für nichts anderes als nur die Daltons. Ja, das ist ja so. Aber er mag sie ja auch irgendwie. Probieren Ja, wir es. eben, darum. Wieso Er hat ja fehlt immer jetzt wieder Pyro? gesagt, oh, ich vermisse sie, oder? Sie Ja, sind nicht mehr da voll. im Gefängnis mit mir am Stein schlagen. Und wenn sie dann mal wieder dort gewesen sind, hat er eine scheisse Freude gehabt. Ja, er ist ja Pyro eigentlich und Kryo der haben Hund wir vom ja, oder? Gefängnis. Und Ja, voll. wenn er von dort abhaut und der Lucky Luke ihn irgendwo findet, ist, weil er eben eigentlich so eine die Daltons am Versuchen ist. Dann Hallo, wo seid ihr? Und was ist das jetzt für eine Sphäre? Ja, ist ja gleich. Es ist die gleiche. Niemand Ich sehe macht lustiges prostatische Zeug. Feld 3. Ah, ehrlich, ich muss sagen, der Avron ist Okay, mein Liebling. Ja, voll. Ja, ich weiss nicht, ob wir Joe. ready sind, aber wir probieren es. Essen? Ich habe Ja, jetzt der einfach grosse den Ding noch Tollpatsch von der Gruppe. Voll. Ja, Eben der mal Averill schauen, wir oder bringen John. es schon Nein, der Averill. Ich weiss eben nicht, wie sie heissen. Ich vergesse immer die Namen von ihnen. Nein, der Ist Joe aber ist ja der nie Kleinste und der Averill ist der Blödste. Irgendwie habe ich es mir Ja. so gemerkt. Der Joe ist einfach derjenige, der sich immer wegen allem huren Scheissdreck aufregt, oder? Oh ja. Er ist zwar der Intelligenzbolzen von der Gruppe, aber trotzdem. Aber Ja, wenn man hässig. so amigs schaut, der Averill ist nicht unbedingt blöd, weil er hat schon saugute Ideen. Ja, er ist einfach ein Die bisschen wirklich verpennt. Dummen sind die zwei in der Mitte, die nie was sagen. Ja, gut, die sind Scheisse, ja, ich sollte gehören vielleicht auch einfach ein bisschen dazu höher als sein. Handlanger, oder? So, Schwo. Versuchen wir's. Oh, ein Büffel. Wo ist der Büffel? Was vor dir? Oh, der große weiße Büffel. Ich wollte ja da nicht Kann niemand unbedingt die in der Anspielung Mitte schauen, hat grad stehen, keiner weil Schein. Weiße Büffel? Nein, irgendwie sagt's mir nicht. Großer weißer Büffel. Nein, nein, Der nein, nein! einzige Mensch oder so, den ich jetzt so könnte bezeichnen würde, Bud Spencer. Nein, Ich nein, muss da, glaub großer ich, weißer schnell Büffel. Hot wechseln. Tub Time Machine. Wirst du mir da rein? Okay, das habe ich noch nicht ganz im Griff mit der. Okay, was? So, Ei, die braucht aber lang zum Nachladen. Also was da auch immer von oben runter kommt, aber die drei arbeiten zusammen und das müssen wir dringend unterbinden. Ne? Was meinst du, was ich da am Probieren bin? Hä? Bist wieder Sachen am Probifizieren. Du, die Luke ist hin. Ja, ich hab's gemerkt. Ah, nein. Ihr ist da seid los? doch ehrlich. Feindlicher VTOL im Einsatzgebiet. Ach so, nein, ich han das Falsche ausgewählt. Ja, okay. Ups. Sie habe kapiert. Scheißen. Also, wenn, ja, bravo. Ja, ich bin doch gerade ein bisschen eine arme Sau. Ja, ich Egal. habe hier aber auch gerade. Oh, da kommen wir bei mir rein. Der Kaya ist jetzt auch hier. So, Das ist gut, schön dass du mit der nachladen Barbara hier. unterwegs bist. Es gibt mir wieder ein bisschen Heilung, ne? Oder auch nicht. Bäh. Headshot. Oh nein, nicht einmal. Du, jetzt geht wieder hin, hä? Im Fall. Das kann nicht sein, hä? Ah, ja. Cool. Scheiße. Die gehen einfach zu viel ab. Uah! Vor allem, mir lässt mein Kombo nicht. Also. Ich bin da unter Strom. So, minus einer. Feind wo? Wieso frage ich das? Jetzt steht dann wieder plötzlich einer vor mir und macht mich weg. Jedes Mal, wenn ich das frage. Machen wir es anders. Fragen wir, wo ist Party? Fuck! Okay, das führt auch zu sofortigem Tod. Okay. Hm. Nicht gut. Da hast du wieder einen frischen drin. Radarsuche wird gestartet. Im Fall. Geht's da nicht irgendwo rauf? Doch da. Ah nein. Übelst von What the fuck? Ja, ist klar, ich hab beide miteinander. Gemein. Hä? Kombo klappt's nicht. Heilige. Sache. Ja, 25 Sekunden, Scheiße. Ich bring sie nicht her da. Wo ist er jetzt? Ah, da. Okay, hängen wir's da. Eben tot. Ja, ich bring keine sie alleine Ahnung. hier nicht. Ja, nicht. Nein, vergiss es. Vergiss es. Also das heisst, die bringen wir noch nicht her. Jedenfalls nicht so. Mhm. Oh fuck, ich han gedacht, ich habe Schritt gehört. Wieso drehe ich mich nicht um? Haben wir raus wollen? Ja. Ja. Das bringt nichts zwischen. Mit denen lässt das Kombo zu wenig gut. Haben wir sonst noch die unterste Stufe? Jetzt haben wir es 2 gemacht, das 3 bringen wir nicht her, haben wir das 1 noch wollen machen? Ja, ich muss einfach Das zuerst bringen wir her. wieder heilen werden. Easy. Ja, dann machen wir doch heilen. Holen. Ja, hast du etwas zum Beleben? Ja. Ja, mehr wie genug. Also dann schauen wir mal, ob wir das dann herbekommen. Bei heilen Sagen machen. Ja, habe ich Bobo am Kleinen sagen. Oh, du Arms. Winke Wimperli vom Äugli tut komisch. Oh nein. So blöd. Hey, nochmal. Also, Diluc. Ja, wieso kann ich den Diluc nicht anwählen? Ah, ja. Du Spack grad anders. Wieso? Zum Bildschirm aus da hier. Zu welchem Bildschirm? Wende ein Objekt zur Wiederbelebung an. Ich komme nicht raus. Was? Es hängt. Nicht wirklich. Ja, bei mir schon. Ich höre doch was. Darum kann ich bei dir nichts bewirken hier gerade. Ja, ich komme nicht raus. Oh, nö, toll, der ist verdeckt gewesen, Alter. Dann, wenn du ja hängen bleibst, dann bin ich halt jetzt so frei und Schmeiß mich raus! Ja, ich muss gar nicht anders über, sonst kommst du gar nicht weg. Wurde rausgeschmissen. Da kommst du nicht mehr raus. Da geht's auch noch. Interessant. Ja, aber jetzt hängt es am Kopf dann schon ein bisschen her. Ja, also ich habe die auch rausgeschmissen von dem. Ja. Lade nach. Hey. Okay, gut. Du, sag mal, platzt heute noch? Danke. Ich habe einen neuen Auftrag. Okay. Wer ist der Stärkste vom Mondstadt? Das glaube ich doch nicht. Ja. Ich habe einen neuen Auftrag. Oh, ist Gesicht. Da muss ich grad mal schnell schauen. Wer? Ich? Also ehrlich, schäm dich. Ja, du. Ich. Ja, du. Ja, irgendjemand muss jetzt Arschloch Voll. sein, oder? Das Arschgesicht. Ja, halt das Arschgesicht. Hey, Tom, ehrlich. Hey, dann lass mir nicht mal zu. Wieso soll ich? Ja, weil ich weiß doch nicht. Einfach so, sag's doch, weil es kannst. Ja, halt. So, jetzt. Und jetzt? Was musst du warten auf Nacht? Ich könnte Was doch haben eigentlich du ein für eine bisschen die Auftrag Zeit manipulieren. Ich kann können, freischalten, ich bin auf 32 oben. Nein. Was? Ja, ich kann freischalten, ja. Entschuldigung. Das schmeckt mir durch. Kann passieren. Ah, es ist erst Muss ich morgen. da mal So. schauen. Was ist denn noch? Tick-Tack, Tick-Tack, Ah. Tick-Tack, Tick-Tack, Tag 9. Tick-Tack, Tick-Tack. Ich tue jetzt hier Sonnenuntergang und Nacht. Drei. Gut. Zurück. Oh. Immer Was noch hat's keinen da noch? Auftrag. Wer ist der Stärkste von Mondstadt? So. Ah, nochmal irgendwas. Ah, da. Auch Tag 9. Oh, diese kann ich nicht. Was ist da neu? Ah, sehr gut, endlich. Nehmen wir das statt dem. Mhm. Das ist ja gut. Ja, anpassen. So. Bei Verwendung aller Waffenaufsatzplätze. Okay. Und der Satz. Die Wahrscheinlichkeit, dass alle in der Stadt der Freiheit einer Meinung sind, ist so hoch wie geschnitten regnet. Okay. Irgendwann müssen sie es mit Holz einführen. Okay. Da hat's noch was. Wahrer Schatz. Visier, okay. Mhm. Easy, war's doch. Was denn noch? Ja, geht nicht. Okay. Ja, da noch. So. Ich würde eigentlich auch Waffenschmiede, Tarnung. Oh ja, schau mal. Da ist schon alles freigeschaltet. Cool. The fuck, okay. Ah, das zählt als Messer, weil ich dort alles schon freigeschaltet habe. Interessant. Ja, dann nehmen wir doch den Goldhammer. So, schön. Läuft. Das Ding habe ich in dem Fall auch in Gold. Voll cool. Ja, aber sieht jetzt nicht so geil aus. Okay. Dann das da. Das blutige Hackebeil. Yeah. Ist zwar leider nicht mehr blutig so, aber dafür stylisch goldig. Yeah. Okay. So. Ah nein, das geht ja nicht. Das ist genau mit dem Gewehrkolben muss ich da ja Leute umbringen. Voll. Nee. Wie sieht's da eigentlich aus bei den Tarnungen? Was fehlt da noch? Ah, mit aufgestützten Waffen, ja. Nee, das ist Distanz, oder? Ja. Muss ich noch. Pff, es sind viel. Ja. Ja, das habe ich auch noch interessant. Ja, sieht gut aus. So, letzte Sphäre freigeschaltet. Das ist alles, was ich habe. Das ist voll scheiße. Das wäre cool. Das wäre cool. Bundolo. Oh. Ja, was? Da unten unten ist sich wieder einer zusammenschreien. Wer? Ja, Ein Oh, Anzug okay, aus also. oben wieder Taubblätter. unten. So geil. Lotus sammeln, in der Dose. Leckere Lotus-Taschen mehr. So, was haben wir sonst noch? Nee, da haben wir auch nichts. Was ist denn da noch? Aha, Hupi. Ach so. Mäh, mäh. Oh! So, ja Leute, jetzt im Moment, ich würde sagen, ich schaue mir das da alles mal selber ein bisschen an. Also, ich muss das ja nicht im Stream machen. Also, dann beende ich da mal den Stream. Vielleicht gibt es dann später noch mal einen, mal gucken. Also dann, ciao zusammen, euer Grinche. Peace.